Igels Karneval von Barbara Sobeck, gesprochen von David Lutz Miller. Als wir das erste Mal gemeinsam in der Stadt unterwegs waren, Matti und ich, da habe ich gedacht, oje, oje, alles so groß und ich so klein. Da ging es so tief hinunter und so hoch hinauf und überall Leute und Autos und Hunde und Häuser und. Ich habe Matti gezwickt und ihm zugeflüstert, dass mir das alles zu viel sei. Alles so groß, so fremd, so laut. Aber der hat wieder mal nicht gehört. Der hat sich mal wieder die Ohren zugestöpselt. Doch dann habe ich ihn gesehen. Ihn. Wen, fragt ihr? Den Dumm natürlich. Wie er da stand, inmitten des Trubels. Groß und grau und mächtig. Und ich habe gemerkt, ihr dürft jetzt nicht lachen, ehrlich nicht. Ich habe gemerkt, dass wir verwandt sind, der Dom und ich. Er ist zwar riesig und ich bin winzig, aber wir haben beide Stacheln. Ich habe ihm dann zugerufen, so groß und nur zwei Stacheln? Bin total verwundert. Ich bin ganz winzig und ich habe viele hundert. Da hat der Dom ganz laut seine Glocken geschüttelt. Das war ihm peinlich und er wollte nicht, dass andere das hören. Kann ich ja verstehen. Aber was wahr ist, muss auch gesagt werden. Und darum habe ich für Karneval ein Lied auf den Dom gedichtet. Es heißt das Igel-Dom-Lied. Und dann piekst ich mit den Stacheln, piekst den Jeck in den Po. Jeck in Po, Jeck in Po. Und der Jeck, der macht einen Sprung und schreit laut hoppla ho, hoppla ho, hoppla ho. Und der Dom möchte auch mal, doch er hat nur zwei, hat nur zwei, hat nur zwei. Deshalb lachen alle Igel, lachen ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Der arme Dom, so groß und nur zwei Stacheln. Aber jetzt bin ich lieber still, sonst dummt er mir noch was, mein Verwandter. Und ich lieb ihn doch.